Willkommen bei Die Wahrheit über Frankie Teil 1 oder wie ich es nenne The Truth About Frankie Part 1 Hey Faith Hey Cleo Wie geht's denn, Budsit? Alles okay Hast du nicht deine Schwester schon mal gesehen? Nein, im Moment noch nicht Oh, man sieht Geht zu Cleo, ich suche meine Schwester Ach, der ist aber süß Ja, ich weiß Okay Frankie! Frankie! Wo bist du denn? Frankie? Oh, ist es denn da? Hm Oh, ich habe den Weg Oh, wir sind da Mal schauen Was ist denn da? Frankie, bist du hier? Frankie? Hm Wieso hört sie mich denn nicht? Ach, ich setze nicht mehr hin Und ich hoffe immer, dass sie hier ist Und ich will das erklären, wieso sie mich nicht hört Hm Was da drin abgeht Oh, ob Cleo gut auf Fazit aufpasst Da habe ich ja so meine Sorge Hm Ich weiß nicht wirklich, was da drin vorgeht Ich zeig dir einfach mal rein Ah, ich zeig dir einfach mal rein Ah, ich zeig dir einfach mal rein 11 3 8 5 1 3 1 1 3 3 3 Ich kann das alles erklären, weißt du? Bei meiner Schaffung hat der jetzt einen Farbfehler gemacht und ich hab ihn ewig übergeschminkt. Doch, jetzt kann ich's nicht mehr. Er hat irgendwie Besitz über mich ergriffen. Was? Er hat Besitz über mich ergriffen? Wie kann ich mir das denn vorstellen? Na ja, er ist einfach da und da wirst du dich nicht mehr wegmachen. Und deswegen machst du dir immer dieses Band an den Kopf. Na ja, oh Frankie. Das tut mir so leid. Dahert sei, kommt bald.